Ja, ist schon sehr wild da, die Gegend. Aber das darf man nicht abschrecken. Aber das Steigbuch von hier liegt noch immer dort. Aber wahrscheinlich war halt, wie gesagt, niemand da. Macht auch nichts. So, da ist es. Ja, ich bin gespannt. Da war, aber ich glaube nicht. Und das habe ich so schön eingewickelt. Ich glaube nicht, dass da wer da war. Obwohl ich so ein schönes Steigbüchlein hinterlegt habe. Bergfinkenkamin 3 Plus, Erstbegehung vermutlich Dr. Alois Wildenauer. Steigbuch hinterlegt am 23.04.2025 von Xandi Honda. Und wer war da? Da habe ich eine Geschichte erzählt, wie ich den gefunden habe. Ja, niemand war da. Ich habe das Steigbuch hinterlegt, dann war Xandi noch einmal da am 6.05. Und einmal war ich am 20.05. da mit dem Manfred. Ja, das war's. Also es war seitdem niemand da. Aber ja, ist halt so. Stört mich nicht. Dann trage ich mich ein. Heute haben wir den 12. August. Also, der Bergfinkenkamin. Dafür geht's. Okay. Ja, leicht war er nicht. Das weiß ich noch. Also ein 3 Plus ist ein 3 Plus, aber der kommt noch ein bisschen, naja, das war damals ein 3 Plus. Der ist das wahrscheinlich lang gar nicht mehr. Lang schon mehr. Und bitte. Ja, es ist schon hoch. So ohne ist der nicht. Der Bergfinken. Puh, da fahre ich solo. Puh. Aber gar nicht so leicht. Das ist ja nämlich. Wo bist du denn so eingebaut? Da unten ist ein Kamin, ein 3 Plus Kamin. Okay. Ich habe den früher nur mit Seil gemacht, aber heute das erste Mal ohne, aber es geht schon. Okay. Perfekt! So geil, der Kamin, ich liebe den, aber er ist nicht leicht. Ne? Also ein 3 Plus ist das, der Bergfinkenkamin. Also 3 Plus nach damaliger Bewertung, muss man auch dazu sagen. Also ich glaube, dass er definitiv mehr als ein 3 Plus ist. Wir haben uns ziemlich überhängend und also das kommt heute mit schon einer 4er hin, glaube ich. Auf jeden Fall, auf jeden Fall. Also da braucht man gar nicht drüber reden. Also ein 4er ist es mindestens normal, nach heutiger Bewertung. Ne? Also super, ich liebe ihn. Leider Gottes hat sich noch niemand eingetragen ins Steigbuch, aber ist halt so. Ich mache ihn gern, für mich ist er sehr lohnend. Ich komme auch von weit her, daher. Also ich liebe ihn, ja. Es lebe der Bergfinkenkamin.
Ich liebe überhaupt Kamine, das wisst ihr weh. Danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Video. Euer Xandi. Ciao.